Ich möchte heute gerne mit euch ein altes Gebet teilen. Derjenige, der das vor über 2000 Jahren einmal geschrieben hat, hatte sicherlich andere Dinge vor Augen als wir heute. Und doch trifft es mich mitten im Hier und Jetzt, berührt mein Herz. Hören wir Worte aus Psalm 31. Herr, auf dich traue ich. Lass mich nimmermehr zu Schanden werden. Errette mich durch deine Gerechtigkeit. Neige deine Ohren zu mir, hilf mir eilends. Sei mir ein starker Fels und eine Burg, dass du mir helfest. Denn du bist mein Fels und meine Burg. Und um deines Namens willen wollest du mich leiten und führen. Du wollest mich aus dem Netze ziehen, das sie mir heimlich stellten. Denn du bist meine Stärke. In deine Hände befehle ich meinen Geist. Du hast mich erlöst, Herr, du treuer Gott. Weiter, immer weiter, einfach weiter. Ach, wenn es so einfach wäre, doch weiter. Und wieder laufe ich vor die Wand. Was steht sie da? Was macht die hier? Wo kommt sie her und hätte ich es nicht besser wissen sollen? Woher? Warum und wenn schon? Sie ist da, einfach da. Der Kopf tut weh. Es dreht sich alles. Wieder mal zu schnell. Aufrecht. Aufrecht wollte ich sein. Aufrecht meine Wege gehen. Aufrecht. Ja. Doch ich bin geknickt. Schwach und ausgelaugt. Die Geduld ist längst am Ende. Ich gehe zu Boden, spüre ihn unter mir, so kalt, so fest. Ich lehne mich an die Wand, spüre sie in meinem Rücken. Sie hält mich aufrecht. Ich atme aus, ich atme ein. Und aus und ein. Lebensatem, Geist, mir einst eingehaucht. Ich befehle ihnen seine, ihre Hände. Lass los und lass mich fallen. Hilf mir. Ich werde aufgefangen, fühle mich getragen. Ganz sanft, unendlich sanft und doch mit starker Hand. Ich berge mich darin, werde ruhig und immer ruhiger. Kraft durchströmt mich, gibt mir neuen Mut. Ich bin nicht allein mit meinen Sorgen, Ängsten, Tränen.
Richte ich mich auf oder werde ich aufgerichtet? Schließlich stehe ich, stehe aufrecht, stehe auf festem Grund. Und dann geht es weiter, immer weiter, einfach weiter, als wenn es so einfach wäre, doch weiter. Treuer Gott, zeig dich, lass dich spüren. Schenke Kraft den Kraftlosen, Trost den Trostlosen, Mut den Mutlosen, Hoffnung den Hoffnungslosen. Sei du bei uns und bei allen, heute und alle Zeit. Dir sei Ehre in Ewigkeit. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Passt gut auf euch und aufeinander auf. Bleibt behütet. Segne euch Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.